Hallo, ich bin Kabi Lame, ich würde gerne ein Auto kaufen. Guten Tag, welche Art von Auto suchen Sie denn? Ich weiß nicht genau, ich will irgendwas richtig Schnelles. Okay, welches Auto von hier gefällt Ihnen denn? Ja, also ich finde eigentlich den hier ganz cool. Oh, okay, das kostet 250.000 Euro. Was, nur so billig? Hier meine Karte. Dankeschön. Tut mir leid, die Karte funktioniert leider nicht. Wirklich? Ach, das ist kein Problem. Können Sie kurz ein Video von mir aufnehmen? Okay, und los. Okay, das Video ist vorbei. Hier Ihr Handy. Dankeschön, lassen Sie mich das kurz posten und fertig. Probieren Sie die Karte nochmal. Wow, es funktioniert. Hier Ihre Autoschlüssel. Oh mein Gott, Dankeschön, jetzt habe ich ein neues Auto.